Wir kommen jetzt zu einem ganz wunderbaren Song, den man so ein bisschen vom Text her als Wolf im Schafspelz bezeichnen könnte. Es liegt daran, weil der so eingekleidet ist in so gefügige Gitarrengriffe, die vielleicht manche an einen Schlager erinnern. Nicht schlechtes gegen einen Schlager, aber so gehaltvolle Texte wie der sind im Schlager eher selten. Und das Arge bei dem Song ist, dass sich der eben so umdreht. Er nimmt eine ganz andere Wendung, als wie er vorher mehr oder weniger verspricht. Und es ist ein Song, den viele, viele Menschen vom Tom Jones kennen. Und gar nicht so viele Menschen, außer die Fans, wissen, dass diesen Song auch der Elvis Presley gesungen hat. Und der hat ihm, gut okay, wenn das jetzt von mir kommt, ist das vielleicht nicht so glaubhaft. Aber ich sag's euch und ich schwör's euch, hört's euch auch. Es ist ein Song, den der Elvis unfassbar gut singt. Und deswegen orientieren wir uns auch an seiner Version. Toni, wir haben den jetzt schon ein paar Mal sogar live gespielt. Du hast es so schön erklärt, dieses Lied. Bei mir ist immer eine Assoziation. Ich kenne ja kaum eine klassische Commerzband. Ich wüsste ja so, Commerzband, das sind die, die spielen auf jeden Kirtok, die spielen auf jeden Feuerwehrfest, die spielen jeden Ball, Aufe, Obe. Und da gibt es so ein Portfolio an Liedern, ich würde sagen so 100 bis 150 Lieder. Die spielt jeder, der in so einer Commerzband spielt, spielt diese Lieder auswendig oder aus Venedig, wie der Herr Hage immer sagt. Und dieses Lied, das gehört genau dort ein. Und ich hab das früher auch gespielt, aber ich habe den Text in seiner genauen Bedeutung nie erfasst. Ich hab mir damals gedacht, naja, Tom Jones, eh super, quasi ein Schnulzen, aber eh schön. Aber du hast das so schön erklärt, der Text ist ein Wahnsinn und gegen Schluss des Liedes, gegen Schluss läuft es. Extreme Wendung. Ein tolles Lied. Green, green grass of home. The old hometown looks the same As I step down from the train And there to meet me Is my mama And my papa Down the road I look Down the road I look And there runs Mary Hair of gold And lips like cherries It's good To touch The green, green grass of home The old house is still standing Yes, they've all come to meet me Though the paint is still standing Though the paint is cracked and dry And there's the old oak tree And there's the old oak tree That I used to play on Down the lane I walk Down the lane I walk With my sweet Mary Hair of green, hair of gold and lips like cherries It's good to touch the green, green grass of home Yes, they've all come to meet me Arms reaching, smiling sweetly Oh, it's good to touch the green, green grass of home Then I awake and look around me At four grey walls that surround me And I realize, oh my God I was only dreaming For there's a garden And there's a sad old padre Arm in arm we'll walk At they break again I'll touch the green, green grass of home Yes, they long come to see me In the shade of that old oak tree As they lay me Near the green, green grass of home äv in the garden A hmm ¿Qué A s a I I I I Vielen Dank.